Also du deerst fei emol e bissel was abnemmen, gell? Das is mei Winterspeck. E Winterspeck, den hast du schon den ganzen Sommer lang. Und jetzt haben wir Herbst. Ja, dann bringt's Abnehmen jetzt auch nix mehr. Jetzt kommt ja bald der Winter. Da brauch ich meinen Speck. Also, du hast eine Logik beieinander. A super Ausbeute haben wir heut, Rudi. Braunkappen, Champion, Rehrl, Reizker. Aber den da, den kenn ich net. Ob der genießbar is? Was weiß ich? Probier's halt einmal ein Stickerl. So roh? Ja, und wenn's mich umhaut? Ja, dann weiß ich wenigstens, dass er giftig ist. Sehr nett. Dankeschön. Bitteschön. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.